Es ist nur für dich, wenn du am Boden liegst, Spreikst deine Flügel, ich will sehen, wie du nach oben liegst. Ich weiß, dass das nicht einfach ist, Doch starke Mädchen weinen nicht. Herzlich willkommen von der Rebelüse für euch. Gut, ein Stück verkackt. Macht aber nichts. Wir schauen uns von Gary Washington. Give it to me ab. Give it to me. Schreckiger Huch. So, englisch relativ stabil Aufrufzahl, Fast 90.000 Aufrufe in zwei Tagen. Das ist an der Fälle amtlich. Ich bin gespannt, was euch erwartet. Wir haben ja auf den nächsten Song Gary Land ja auch reagiert, den ich relativ stabil fand. Den sind wir, give it to me. Lady wackeln mit dem Bunt zu dem Beat. Ich hab Cash mit dem Gantt noch. Was für Verliebter, you ready to Gantt noch. Bruder. Ich krieg ja schon fast einen Stern. Ich krieg schon einen Stern auch nur wegen dem Beat. Der richtige Beat, wenn der richtige, also für den Song, ich bin halber Mieter, wenn du schon den richtigen Beat geweckt hast, dann kannst du schon den manchen anderen schon feuchte Träume verpassen. Das ist einfach... Oh, sag's, du bist nett, aber mach's sein auf Bad Bunny. Ja, ich mach Fast Money, I'm in this Bad. Honey, und ja, stimmt, ich bin rich. Deswegen bin ich heute Nacht der Pimp für dich, bitch. Und sie sagt, ja, meinetwegen, mit mir verbringst du sicherlich die Nacht deines Lebens. Ich geb ihr alles, was sie will. Alles, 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 was sie will. Yeah. Und sie macht alles, was ich will. Alles, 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 was ich will. Yeah. Yeah. Jetzt kommt der Schiff. Aber das ist natürlich wieder so ein... Wieder wie beim ersten Track von Gary Washington. Fast Money, Bad Bunny und... Irgendwas mit Honey Wars auch noch. Aber bring... Wenn du solche Dinge mit ein übelst geilen Attitüde rüberbringst... Da ist einfach GG. Da hast du einfach gefickt. Da kannst du noch den größten Schwachsten sagen. Wenn du das mit einer richtigen Attitüde auf dem richtigen Beat alles so geil betonst und rüberbringst. Das ist einfach... Bruder. Jetzt kommt der Scherf in der Soundside. Bei dem Musik ist alles nicht weg, sondern auslös. Ich bin ein Bad Boy für Diss. Und lass dich nicht so wie dein Ex-Freund im Stich. Ich sag dir, Baby, ich mag deine Tattoos. Und daraufhin ergibt es keine Tattoos. In deinem Sinn machen sich seine ganz gut. Und dann sag ich, Baby, give it to, give it to me. Da gibt es kein... Anleitung von dem Song, weil es gibt ja wirklich einen Song, der heißt Give it to me. Oh, das ist ja auch schon Ewigkeiten altzlobisch. Ah. Gibt es keine Tattoos? Ja, im Moment bist du jetzt meine Nacht. No, da lege ich wieder ein paar Scheine dazu. Und dann sag ich, Baby, give it to, give it to me. Ja, Bins, please. Okay, die... Die Hook war... So habe ich Gary Rushing den Hookklubbe noch gar nie gehört. Mit so einer etwas höheren Stimme. Was ich nicht schlimm finde, wenn die... Der FC Hook kommt übelst gar rüber. Weißt du, ob er sagt, die Hookklubbe in sechs Zeilen aufgesplittet, glaube ich. Auch wenn er jeweils bei der letzten Zeit irgendwas mit Manni sagt, hey, das ist eine Hook, sehr geil, Kling. Schlimmst Flair. Ja. Ja, ich weiß. Ich weiß. Es sind auch wirklich geile Dinger dabei. Muss man einfach sagen. Herrlich. Ihr seht hier... Na, ich gießt er. Es sind wirklich auch geile Lines dabei mit. So richtig arrogante Ficker Lines. Es ist eine Ficker in dem Sinne hier. Ist ich Pornorap mäßig, sondern Ficker Lines, die so... Wenn die kommen, sind die geil. Entertain. Mega. Und sie macht alles, was ich will. Alles, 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 was ich will. Ja. Obwohl ich täglich von nem Bunny Besuch hab, kenne ich keine, die so ein Buddy wie du hat. Ich schau mir an und denk mir, fuck, das ist Kunst. Anyway, girl, heute Nacht wir haben uns. Ich sag ihr, baby... Bruder, ey. Armani, aha. Niedlich. So. Wieder und stabiler Gary Washington Song. Ey, ich kann nur positive sagen. Also ich bin hellauf begeistert. Oh, der Beat ist schon... Boah. Gib, Baby, ich mag deine Tattoos. Und daraufhin halt gibt es keine Tattoos. In deinem Stil machen sich Scheine ganz gut. Und dann mal sag ich, baby, give it to, give it to me. Dann gibt es keine Tattoos. Ja, im Moment bist du jetzt meine Nanu. Dann leg ich wieder ein paar Scheine dazu. Und dann sag ich, baby, give it to, give it to me. Ich sag, yeah. Boah, Bruder. Ich sag, yeah, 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 baby. Ich sag, yeah, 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 baby. Give it to, give it to. Und ich sag, give it to, give it to. Und ich sag, yeah, baby, ich mag deine Tattoos. Vielleicht jetzt kommen noch so ein paar Zeilen von Gary, dann... Ha, schade. Aber trotzdem? Drei Minuten? Na gut, man könnte jetzt fast jeden Song erstrecken, wenn man das will, aber... Ich bin ruhig, ich bin ruhig. Boah, ich hab echt den Leck mit dem Arsch. Boah, da wird mir ganz anders. Nice. Ich lasse es gleich weiterlaufen. Drake von Gary Roshan, einfach nur... Zucker. Einfach nur Zucker für die Seele. Einfach nur... Und jetzt... Ich wisse Bescheid, Gary wieder auf Tor. also der biet also der geld die die einsatz von gail röschenden wieder solche reime halt der röschenden typisch aber halt noch so wirklich noch noch solche ficker lines mit drin solche nice nice fire lines mega übertrieben also schön arroganten lines halt sagen so diese arroganten lines nice ich fand jetzt will gary washington songs gary land und give it to me will ich jetzt nicht jeder seine puren kontakt sind alle beide gleich stark also gehen hingewixter song wie vielleicht beim anderen schon relativ starkes ding beide ihr könnt ihr gerne mal kommentar schreiben wie ihr es findet etc alles in die kommentare meinung kritik vorschläge dann haben wir noch in der infobox findet natürlich den kanal von gail röschenden und natürlich den song von gail röschenden ist ja ganz klar wie es halt immer so ist in dem seien wünschen euch einen schönen tag oder der der macht ganz sinnvoll ist und bis zum nächsten video kleinen dreckigen ficker